Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor hinweisen. Oft geschieht dies, wenn sich Schmutz oder Fremdkörper im Motor ansammeln oder der Motor selbst verschlissen ist. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schweren Schäden kommen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen können. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen kleinen Schlitzschraubendreher, eventuell eine Zange und einen neuen Motor für deinen Dyson V10. Beginne damit, den Dyson V10 auszuschalten und vom Stromnetz zu trennen. Entferne dann den Behälter, indem du den Entriegelungsknopf drückst. Achte darauf, dass du keine Teile verlierst. Nun musst du die Abdeckung des Motors abnehmen. Dazu löst du die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Sei vorsichtig, die Schrauben sind klein und können leicht verloren gehen. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du die Abdeckung vorsichtig abheben. Jetzt siehst du den Motor. Überprüfe, ob es sichtbare Schäden gibt oder ob sich Schmutz angesammelt hat. Wenn der Motor defekt ist, löse die Kabelverbindungen vorsichtig, indem du die Klemmen mit dem kleinen Schlitzschraubendreher anhebst. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Ziehe den Motor heraus, indem du ihn vorsichtig nach oben ziehst. Setze den neuen Motor an die gleiche Stelle ein und stecke die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles fest sitzt und richtig verbunden ist. Jetzt ist es Zeit, die Abdeckung wieder anzubringen. Setze sie vorsichtig auf und schraube sie mit dem Kreuzschlitzschraubendreher fest. Achte darauf, dass du nicht zu fest ziehst, um die Gewinde nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Bevor du den Dyson V10 wieder in Betrieb nimmst, überprüfe nochmal, ob alles richtig sitzt und die Schrauben fest angezogen sind. Wenn du die Schritte genau befolgt hast, sollte dein Dyson V10 wieder einwandfrei funktionieren. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, regelmäßig den Filter und die Bürste zu reinigen sowie darauf zu achten, dass keine Fremdkörper in den Motor gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.